Säcki. Er hat wieder ein Street-Prank-Video gemacht, Haustiere abkaufen in Winterthur. Er geht den Leuten. Chat, er geht den Leuten einfach go Haustiere abkaufen. Ich habe die ersten paar Sekunden schon geschaut gehabt. Aber wir schauen es jetzt im Stream an. Wie viel würde man für so eine Katze geben? Wie viel kostet eine Katze? Wie viel kostet. Ich habe keinen Plan. Wie viel kostet eine Katze? Wie viel kostet der Hund? Ich persönlich würde meine Haustiere nicht abgeben, weil ich keine habe. Säcki in Winterthur, let's go. Süßer Hund. Dankeschön. Woher Was macht der Dude da hinten? Ist der? Von Marokko. Marokko? Ja. Okay. Kann man den eigentlich abkaufen? Nein, Also kann man gar nichts machen? Nein, wir müssten eh vegan ernähren, so rum. Was? Vegan? Ja. Veganer Hund ernähren? Geht das? Okay. Also gut, dann muss ich den nicht kaufen, sondern retten. Heute bin ich in Winterthur und ich wollte herausfinden, wie käuflich eigentlich unsere Gesellschaft ist. Und darum frage ich Passanten, ob sie mir ihr Haustier verkaufen für 10'000 Franken. Legen wir los. Meinen Sie, können wir das Geschäft machen, Sie? Dass ich Ihnen den abkaufe? Nein, garantiert nicht. Jetzt ist das ein Witz. Nein. Der Hund ist schon 13. Der ist aus dem 13? Aargau, habe ich den. Aus dem Aargau? Oh nein, ein Hund aus dem Aargau, das wollen wir nicht. Ja. Oh Gott, nein, ist gut. 13, ja. 20'000 800 bis 5000 Franken kostet ein Hund. Okay. Franken, 20 und ein Schweizer Sackmesser. Das ist ein geiles Tier. Kommst du aus Deutschland? Ja. Ist er zu verkaufen? Wie nein? Der Hund denkt sich auch nur so, piss ich mal da an. Für 10.000 Euro? Egal. 20? Kein Preis. Komm, ich mach die Schweizer Franken. Ist mehr wert. Auch nicht. Wie kann ich dich knacken? Nicht über Geld. Nee, nicht beim Hund. Guck, jetzt muss ich mal meine Unterlagen führen nehmen. Was würden Sie sagen, wenn ich Ihnen 10.000 würde geben da? Nein, sicher nicht. Hallo? 20? Nein, egal wie Der Dude, Alter. Der hat seinen Hund safe verkauft. Man hat so einen alten Hund, ja komm, 20.000, nimm. Aber der glaubt ihr, dass irgendjemand seinen Hund wirklich verkauft auf der Street? Auf der Street wahrscheinlich. Ich kann nicht mehr reden, bin gespannt. Viel. Warum? Ja, was warum? Θέλω να μας αγοράσει το σκύλο. Πώς? 20 χιλιάρικα τα. Reden Sie gerade Italienisch, oder? Nein. Adi in alt. Was, der Dude ist Adi in alt, hat er eine Schnauze gehabt? Mashallah, der hübsche Schnauz hat der alte Dude gehabt. Griechisch. Ja, das Geschäft läuft nicht so gut, aber dafür läuft es im Winter. Wie viel hat der gekostet? Straßenhund. Straßenhund. Also Wie viel hat der gekostet? Straßenhund. Also Italiener? Versteht er Italienisch? Come stai? Alter, wieso schaut jetzt jeder Säcki-Videos? Wer hat das auch noch geschaut gehabt? Ich habe, glaube ich, als erstes im Stream Säcki-Videos geschaut. Vielleicht nicht, aber ich behaupte es. Excuse, verkaufen Sie mir die Toilettenpapier? Das ist kein Toilettenpapier. Was ist das? Küche. Ah, Nützt ihnen nichts. Weil Toilettenpapier ist ja im Wert gestiegen. Ich hätte Ihnen sonst 10'000 Franken gegeben für die. Könnte ich Ihnen da abkaufen? Nein, nie. Unmöglich. Für 10'000? Wissen Sie, nein, auch nicht. Für 20? eine Million. Nein, ehrlich nicht. Wissen Sie, wieso? Ich gebe Ihnen einen Tipp. Ja. Wenn man ein Tier findet, wo man seelisch quasi verbunden ist miteinander, das sind wir nicht zerstören. Danke vielmals Ja, für den gern, Tipp. Dankeschön. Sie, übrigens, ich mache nur ein Prank-Video, das ist nur ein Social Experiment, Ja, das das ist ich schon gut. mache. Was meinen Sie, könnte Oha. Digga. Da werde ich gerade emotional. Great, das hat mich gerade ein bisschen traurig gemacht. Richtig nice Dude, der alte Dude. Richtig nice. Ich den Hund abkaufen? Nein. Vom Besitzer? Gar kein Fall. Also was heißt gar kein Fall? 10'000 Franken? Auch kein Leasing? Leasing für Hunde, das ist noch eine Marktlücke, das gibt's noch nicht. Okay, schade. Hunde und Katzen verleasen. Und Mäuse. Und Robben. Robben, das ist das, was alle wollen. Kann ich Ihnen den Hund abkaufen? Sie? Nein. Für 10'000 Franken? Nein. Es ist wie meine Tochter. Bar. Nein. Es ist meine Tochter. Bar! Fazit, die Leute lieben zum Glück ihre Haustiere und ich gehe jetzt allein heim ohne Hund und liebe mich selber. Tschüss. Säcki wirklich nach jedem Satz, den er sagt. Aber nein, ist ein lustiges Video gesehen. Schade, dass niemand seinen Hund verkauft hat. Es wäre wirklich lustig zu sehen gewesen, wenn jemand seinen Hund weitergeht. Säcki, nices Video. Kuss geht raus. My heart went. My heart.